Thema TÜV oder Auto im Vorführen. Das betrifft auch wahrscheinlich die wenigsten, aber ich habe gedacht, ich muss das auch schnell von meiner Seele reden. Und zwar, wenn ihr jetzt zum Beispiel, ich sage jetzt mal, einen TÜV tönt den vorführen, haben dann aber nicht durchgebracht, weil zum Beispiel das Licht ist nicht gegangen oder die Bremsen sind schwach. Sagen wir mal so, ich muss nicht mehr aufzählen. Und ihr müsst nochmal zur Prüfung gehen, tun dann aber ungültig stempeln, warum auch immer, und tun dann wieder, wenn dann wieder anmelden. Wenn ihr dann wieder anmeldet, habt ihr einen technischen Mängel. Also das heißt, einen technischen Mängel im Ausweis oder wo auch immer im System. Das heißt, wenn du dann anmeldest, entweder kannst du ihn gar nicht mehr anmelden, sondern musst ihn zuerst über Sonderwege vorführen. Das heisst, du kommst ein Schreiben über vom Straßenverkehrsamt, dass du ohne Nummer kannst fahren und du darfst nur an dem Tag fahren, wo er zugelassen ist. Das habe ich auch schon gehabt, dass du ohne Nummer kannst fahren, aber wenn du in eine Polizeikontrolle kommst, dann hast du das Papier und das ist alles offiziell. Oder, was auch kann sein, du hast technische Mängel drin und du tust ihn anmelden und innerhalb von einer Woche musst du ihn vorführen. Beziehungsweise, jetzt kann man sagen, ja, aber ist doch geil, so schnell kommt man ja nie einen Termin über. Ja, aber vielleicht, eben, vielleicht kannst du ihn gar nicht fahren bis zum Vorführen, oder? Du kommst irgendeinen Termin über, aber du kannst ihn zulassen, oder? Kann beides sein. Also ich meine, das ist im Fall ohne Witz jetzt, nicht ein Fahrzeug abmelden, wenn er nicht vorgeführt ist. Bitte, also, wenn du dann hast du wieder vorführen und es nicht gegangen ist und dann auch schon abmelden, dann hast du noch einen technischen Mängel drin. Und dann wird es einfach scheiße zum Vorführen, oder? Das war schon mal beim Audi. Da war auch das Zeug bei dem Oldtimer, da habe ich schon viele Sachen miterlebt, sehr viel.